Er hat das Gefühl, dass es mit ihm gesundheitlich steil bergab geht. Moin, mein Name ist Mike Burmeister, ich bin 47 Jahre alt, ich leide an Bluthochdruck und ich schnarche, sagt zumindest meine Frau. Ich habe das gar nicht wahrgenommen, sondern dass meine Frau dann irgendwann gesagt hat, so Mike, du schnarchst so laut, oder dass man dich anstupst, weil du auf einmal aufhörst zu atmen. Und da wurde einem wirklich so bewusst, so, du musst irgendwie was ändern. Mit einer App hat er sein nächtliches Gesäge aufgezeichnet. Morgens ist Mike Burmeister müde, hat Kopfschmerzen, ist tagsüber unkonzentriert und antriebslos. Er hat zu hohen Blutdruck und wiegt zu viel. 130 Kilo. Diese Frau sagt nicht einfach, Schatz, du schnarchst? Nee, die sagt schon wirklich, Schatz, ich mache mir auch Sorgen um dich. Weil das kann nicht gesund sein. Also es ist eher nicht die nächtliche Ruhestörung, die ihre Frau umtreibt, sondern die Sorge um ihre Gesundheit. Genau. Aus Verzweiflung ist Andrea schon ausgezogen, aus dem gemeinsamen Schlafzimmer ins Gästezimmer. Hat vorher aber deutliche Worte gefunden. Dass ich gesagt habe, ich möchte nicht morgens aufwachen und neben mir liegt jemand, der nicht mehr atmet. Um ihm das einfach mal vor Augen zu halten, dass ich mir auch einfach Sorgen mache. Mittlerweile erkennt Mike den Ernst der Lage und spürt auch Folgen. Schlechte Schlafqualität, dass man morgens aufwacht, gesiedert ist, dann stellt man sich selber fest, Mensch, du bist den ganzen Tag hier irgendwie müde und woher kommt das? Und da hat man ein bisschen Bammel vor, ne? Von seinem Hausarzt hat er ein Gerät bekommen, das nachts seine Atmung überprüft und den Sauerstoffgehalt im Blut misst. Die Auswertung der Messung hat sich Ernährungsdoc Matthias Riedel schicken lassen. Sie haben 28 komplette Atemaussetzer in 7 Stunden Schlaf. Oder die Waldfee. Das ist nicht ohne. Und das bedeutet, dass Sie pro Stunde 4-mal mindestens 10 Sekunden nicht geatmet haben. Einmal sackt seine Sauerstoffsättigung, also die Versorgung des Blutes mit Sauerstoff, sogar bis auf 52% ab. Dramatisch. Wollen wir das mal austesten, was das bedeutet? Ja, gerne. Mike soll die Luft anhalten, während ein Pulsoximeter seine Sauerstoffsättigung misst. Die liegt jetzt noch bei normalen 98%. Wir starten jetzt. Noch durchhalten, wenn es geht. Knapp 1 Minute. Dann kann er nicht mehr. Ja, sagenhaft. Sie haben eine Sauerstoffsättigung von 91% erreicht. Können Sie jetzt erahnen, was das bedeutet? Ja. Wenn Ihr Körper in der Nacht auf 52% Sättigung zurückgeht, als würde Ihnen jemand ein Kissen aufs Gesicht drücken und versuchen, Sie zu ersticken. Es ist erschreckend, also wirklich erschreckend. Während des Schlafs erschlaffen die Muskeln des hinteren Gaumens und die Zunge fällt zurück. Dadurch und durch Fetteinlagerungen im Hals können sich die Luftwege verschließen. Die Atmung setzt aus. In der Folge sinkt der Sauerstoffgehalt im Blut und das bedeutet, es drohen Herzinfarkt und Schlaganfall. Das bestätigt auch Mikes Blutdruck. Eine 24-Stunden-Messung zeigt nächtliche Krisen. Diese Spitzen sind dann die Schlafapnoe-Phasen. Die treiben den Blutdruck nach oben, trotz der Blutdruckmedikamente. Dann muss ich was machen, auf jeden Fall. Auf seinem Motorrad kommt Mike runter, vom Stress bei seiner Arbeit als Gerichtsvollzieher, aber auch vom Stress privat, wenn der Haussegen mal wieder schief hängt. Denn die Sorgen um seine Gesundheit und wie es damit weitergehen soll, belasten die Beziehung. Das jetzt, das musst du jetzt und das sollst du jetzt. Du musst ist für mich immer so ein Wort, so, das erzeugt eine bestimmte Art von Gegenwillen. Dass man dann sagt, nö, bewusst mache ich es jetzt nicht. Das ist, glaube ich, wie
wie Kindererziehung, so ein bisschen, wenn man seinem Kind schon zum 10. Mal erzählt, nein, du sollst nicht die Hand auf die Herdplatte halten oder sonst irgendwas und trotzdem, dann ist man schon irgendwann genervt und hat eine andere Wortwahl. Und ich glaube, so ist es auch, weil ich einfach hilflos bin. Auch wegen seines Morgenrituals. Eine Zigarette, dazu ein Pott Kaffee mit Milch und Süßstoff. Damit beginnt Mike seinen Tag. Mit Rauchen würde er gerne aufhören, schafft es aber nicht. Essen ist für ihn Nebensache, findet irgendwie zwischendurch statt. Hauptsache schnell. In Mikes Ernährungsprotokoll wird der Zusammenhang zwischen dem, was er isst, und seiner körperlichen Verfassung für Matthias Riedel deutlich. Weißbrot, Burger, Pizza, Pommes mit Ketchup und Mayo, zwischendurch jede Menge Süßigkeiten. Zucker und Kohlenhydrate treiben Gewicht und Blutdruck hoch, fördern so die Schlafapnoe. Mit Hilfe von Ernährungsberaterin Johanna Brenke und praktischen Küchentipps soll sich das ändern. Schnell und einfach kann Mikes Speiseplan bleiben, aber gesund soll er werden. Zuerst gibt's was zum Probieren, damit er künftig frühstückt. Kerniges Proteinbrot mit Quarkaufstrich. Das ist total lecker. Kaum Mehl, ganz viele Körner. Sehr, sehr eiweißlastig und dieses Eiweiß, das hilft Ihnen beim Abnehmen. Die beiden erklären ihm, dass sein Speiseplan ab jetzt aus Gemüse, Hülsenfrüchten, Vollkorn, etwas Obst, Fisch und gesunden Fetten bestehen soll. Aus Milchprodukten, Nüssen und Samen. Und Sie essen ja gern Deftiges, oder? Das stimmt. Und da wollen wir anknüpfen. Mit Pommes und mit Frikadellen. Nee. Doch. Allerdings Kürbispommes und Haferflockenfrikadellen. Warum ausgerechnet Kürbispommes? Weil Kürbis halt nur halb so viele Kalorien und Kohlenhydrate enthalten wie Kartoffeln. Außerdem füllt Gemüse ja super gut den Magen. In den Teig für die vegetarischen Frikadellen kommen Haferflocken, Zwiebeln, Paprikapulver, Milch, Käse und Ei. Ich habe früher immer gelernt, wir sollen immer so auf Eigelb verzichten. Das ist überholt. Also ein Ei ist wirklich ein gesundes Nahrungsmittel und in der Kombination mit pflanzlichem Eiweiß einfach unübertroffen. Die Frikadellen sind schon nach 20 Minuten fertig. Das ganze Rezept gibt es bei den Ernährungsdocs im Internet. Auch das für Johannas selbstgemachten zuckerfreien Spezialketchup. Und wie schmeckt's? Total lecker. Und dieser Ketchup ist der Hammer. Ja, finde ich auch. Total fruchtig und viel besser als der aus dem Supermarkt. Ne? Ich habe noch was. Und ab jetzt 2-mal pro Woche Ausdauersport und 2-mal Kraftsport. Dazu ein Trainingstagebuch für die Dokumentation. Okay, das wird zwar hart, aber ich werde es versuchen. Auf jeden Fall. Kriegen wir hin, machen wir. Mike geht mit dem Gefühl, dass ihm die Augen geöffnet wurden. Es ist immer fast grausam zu hören, wie das eigentlich um einen steht mit der Schlafapnoe. Das war so ein Tiefschlag. Und das gibt aber auch die Kraft, jetzt zu sagen, mal gucken, packen wir es mal an. Die Ernährungsdocs oder wie eine fixe Idee mein Leben verändert. Was er denkt, fühlt und erlebt während seiner ersten Abspeckwochen, hat Mike Burmeister aufgeschrieben und liest es nun seiner besseren Hälfte vor. Eine Art Selbstkontrolle. Das Beste zuerst, mein morgendliches Ritual. Kippe und Kaffee fällt weg. Denn was soll ich sagen, seit 8 Wochen habe ich mir keine Zigaretten mehr gekauft. Ich schnurre nur ab und zu eine. Nur eine. Sehr schön, bin ich auch sehr stolz auf dich. Auf die Küche, fertig, los. Anfangs musste ich mich zwingen, morgens etwas zu essen. Mein Frühstück besteht aus einem grünen Smoothie, aus Blattspinat, Staudensellerie, Karotten und Ananas oder einer Bowl mit Magerquark, Buchweizen, Flohsamen und Beeren aus dem Froster. Dann an den Esstisch und in Ruhe essen. Mittags gibt es jetzt häufig vegetarische Gerichte. Manchmal, zugegeben eher selten, mache ich die sogar selber. Oh, Maiki, du bist am Kochen. Ja. Was machst du denn Schönes? Eine Gemüsefrittata
Also ist heute Veggie Day. Ich sehe weder Fleisch noch Fisch. So, Maiki. Ja. Wie sieht dein Ergebnis aus? Das sieht doch schön bunt aus und schön gesund. Und vor allen Dingen ist das nicht nur für mich alleine, du kriegst da auch noch was von ab. Und bist du stolz auf dich? Ja, aber sowas von. Abends gibt es Eiweißbrot mit Kräuterfrischkäse und Rohkost. Und meine Snacks vermisse ich schon. Das glaube ich dir auch. Deshalb gibt es dienstags eine Ausnahme. Da treffe ich mich immer mit Thorsten. Teddy Thorsten, meinem Kumpel. Was gibt's bei dir Leckeres? Heute gibt es leckeren Krog. Bei mir gibt es was richtig Gutes. Und zwar Salat. Dann wird geschnackt, genascht und eine geraucht. Ich habe die Ernährungsdocs gefragt, wie ich trotz mehr oder weniger Rauchstopp weiter abnehmen kann. Denn meistens passiert ja leider das Gegenteil. Hier die Antwort von Doc Riedel. Ex-Raucher verbrennen weniger Energie. Gleichzeitig nehmen Appetit und Süßhunger zu. Er empfiehlt mir, wenn verträglich, Scharfes zu essen, zum Beispiel Chili und Ingwerwasser. Er sagt, Schärfe hemmt den Appetit und kurbelt den Stoffwechsel an. Und ich soll Bewegung noch mal steigern. Das mache ich ja. Mal mehr, mal weniger. Jede Trainingseinheit wird dokumentiert mit Datum, Übung und Gewicht. Mein Ansporn ist, wenn ich montags auf die Waage steige und es etwas weniger geworden ist. Und Nanni schläft wieder bei mir. Es geht voran. Ich bin gespannt, was bei meiner neuen Schlafmessung in 3 Monaten rauskommt. Ob sich das alles auch für meine Gesundheit lohnt. Mike Burmeister kommt nach 5 Monaten zum Ergebnischeck. Er raucht weniger, isst gesünder, macht Sport. Sie haben Fotos von Ihrem neuen kulinarischen Leben gemacht. Ja, und muss sagen, es hat auch Spaß gemacht, das Essen zuzubereiten und vor allem auch das Essen selber. Die gucken wir uns jetzt mal an. Das ist Da haben wir mal Eiweißbrot genommen mit Gurken und Tomate und ein kleines Omelett obendrauf. das hier. Das ist ein Curry mit Blumenkohlreis. Blumenkohl gerieben, so als Reisersatz. Perfekt. Oder Garnelen auf bunter Paprika und Kohlrabi. Viel Gemüse und sättigendes Eiweiß zum Abnehmen. Wie viel Kilos sind denn runter? Ja, so zwischen 10 und 11 Kilo. Die habe ich schon geschafft. Von 130 auf 120 Kilo. Was hat das bewirkt? Mike hat erneut eine Schlafmessung machen lassen. Ihr Schlafapnoe-Syndrom hat sich inklusive der Sauerstoffsättigung nur ganz leicht gebessert. So 5 bis 10% nur. Das reicht noch nicht, aber man kann tatsächlich schon feststellen, dass sich das auf Ihren Körper positiv ausgewirkt hat. Und zwar auf seinen hohen Blutdruck nachts. Das war vor einem halben Jahr und das ist jetzt. Und da sehen Sie, dass sich das deutlich geglättet hat. Das ist schön. Wie sieht jetzt Ihr Fahrplan aus? Also ich werde auf jeden Fall so weitermachen. Und dann hoffe ich, dass das eben mit der Schlafapnoe sich auch im Sande verläuft. Wenn Sie so weiter essen, dann haben Sie auch Erfolg. Ich werde mir Mühe geben. Für mich hat es insofern schon was ergeben, dass ich ruhiger schlafe, besser schlafe, dass Andrea sagt, ich schnarche nicht mehr so laut. Ich fühle mich wohler einfach dabei. Viel wohler. Das fandst du gut? Primus fandst du das auch gut? Fandst du das gut? Was ist denn los? Ob du es gut fandst? Ja, wenn du das gut gefunden hast, dann klick doch einfach drauf. Da gibt es nämlich noch viel mehr schöne Dinge. Einfach draufklicken. Und falls du es noch nicht gemacht hast, abonnieren. Ne? Abonnieren wir jetzt ein bisschen. Abonnieren. Na komm, wir abonnieren.